Wir sind unterwegs in einer Predigtserie zum Thema der Weg zum Kreuz. Und wir haben eben schon gehört, heute ist ein besonderer Sonntag, weil die Zeit umgestellt wurde. Ich wusste das nicht gestern und auch heute Morgen wusste ich das nicht. Erst als Micha mich darauf hingewiesen hat, war das dann sehr einleuchtend, warum, was auch immer, warum ich ein bisschen müde bin heute Morgen. Aber heute ist auch noch ein anderer besonderer Sonntag. Weiß jemand, was heute für ein Sonntag ist? Heute ist Palmsonntag, genau. Heute ist Palmsonntag und nächste Woche ist schon Ostern. Also wir gehen auf dem Weg zum Kreuz in immer größeren Schritten vorausschreitend hin auf Ostern, wo wir uns im Besonderen an das erinnern, was Jesus am Kreuz getan hat. Und heute ist Palmsonntag und ich schätze mal, dass viele von euch wissen, was an diesem Tag passiert ist. Und heute machen wir etwas Neues? Nee, wahrscheinlich nicht ganz neu, aber was ein bisschen anders als sonst. Und zwar wollen wir diese biblische Geschichte aus den verschiedenen Perspektiven der Charaktere ein bisschen miterleben. Also wir tauchen da so richtig ein. Es gibt so eine Taktik, sagt man, die heißt Bibliolog. Und das ist so ein bisschen inspiriert davon. Wir machen heute keinen Bibliolog zusammen, dafür sind wir ein bisschen viele Leute. Aber das Ziel von heute ist wirklich einzutauchen, nachzuempfinden, wie muss diese Szene vom Palmsonntag sich wohl tatsächlich angefühlt haben. Und wir springen da rein in Lukas Kapitel 19. Und zwar spannend ist es, dass diese Story vom Einzug von Jesus nach Jerusalem, die ist sehr bedeutend. Und wir werden auch heute noch sehen, wieso. Und spannend ist, diese Geschichte, das ist eine der wenigen Geschichten, über die alle 4 Evangelisten schreiben. Also wir lesen die in allen 4 Evangelien. Und genau, Micha und ich, wir haben die Predigt gemeinsam vorbereitet. Er hält die heute unten, weil also thematisch beim Sonntag wäre jetzt ein bisschen komisch, die nächste Woche zu predigen. Deswegen, wir haben die gemeinsam vorbereitet und wir haben uns entschieden, dass wir den Text aus Lukas 19 nehmen. Ich werde aber auch hier und da noch ein bisschen Details aus den anderen Evangelisten mit reinnehmen. Wir steigen gerade rein in den Bibeltext aus Lukas Kapitel 19 ab Vers 28. Ich lese mal den ersten Teil. Nachdem Jesus dieses Gleichnis erzählt hatte, setzte er seine Reise hinauf nach Jerusalem fort. Als er nicht mehr weit von Bethphage und Bethanien am Ölberg war, schickte er 2 seiner Jünger voraus. Er gab ihnen folgende Anweisung: Geht in das Dorf, das ihr vor euch seht. Beim Ortseingang werdet ihr einen Esel finden, der angebunden ist. Ein junges Tier, auf dem noch nie ein Mensch geritten ist. Bindet es los und führt es her. Und sollte euch jemand fragen, warum ihr es losbindet, dann antwortet: Der Herr braucht es. Alles klar. Auftrag ist klar, oder? Die 2 Jünger, also wir sind in der Szene, Jesus ist unterwegs mit seinen Jüngern, wie so häufig. Und sie sind am Pilgern zu Fuß in Richtung Jerusalem. Dort wird nämlich in wenigen Tagen das Pessachfest gefeiert. Und zu dieser Festlichkeit war es üblich, dass ganz, ganz viele Pilger nach Jerusalem pilgern. So auch Jesus mit seinen Jüngern. Und jetzt sind sie kurz vor Bethphage. Kurze Side Note, das ist total süß, dieser Name, weil übersetzt heißt das Feigenhausen. Also kurz vor Feigenhausen macht Jesus eine Pause mit seinen Jüngern und er schnappt sich 2 und sagt: Hey, geht ihr doch schon mal voraus in den nächsten Ort und dann werdet ihr dort eben einen Esel finden, der ist angebunden und bindet den los und bringt den her. Bisschen sketchy vielleicht? Irgendeinen fremden Esel abzubinden und zu Jesus zu bringen? Ich weiß ja nicht. Ich hätte da vielleicht schon so meine Fragen. Okay, ja, aber Jesus sagt ja auch schon, wie die Vorwarnung. Ja, also falls jemand fragt, sagt ihr einfach, ich brauch den. Okay, kein Problem.
Ist in etwa so, ich habe mir das mal vorgestellt, wie könnte das jetzt heute aussehen? Wenn ich jetzt zum Beispiel sagen würde, hey, Benaya, Livio, könntet ihr mal, ihr könnt schon mal vorgehen, ja, schon mal Richtung Baden, Trafo. Ich glaube, also da steht ein Grau, wie der Esel, ne? Ein grauer Ford Focus, ja, wollen ja mal nicht übertreiben, aber ist ein Neuwagen, ja, noch nie jemand drin gesessen. Wenn ihr da hingeht, Schlüssel steckt es auf, ja, könnt ihr euch einfach reinsetzen, bringt mir den her. Falls jemand fragt, sagt ihr einfach, wird gebraucht, ja, kein Problem, oder? Macht, ja, geht ihr los. Also sich mal reinzuversetzen, wie müssen die Jünger sich gefühlt haben? Was ist das für ein Auftrag? Wie, wenn du dich in die Jünger reinversetzt, und das darfst du jetzt mal gerade, vielleicht hilfst du die Augen zu schließen, dich wirklich reinversetzen in die Situation und Jesus wählt jetzt ausgerechnet dich aus und sagt, hey, könntest du diesen Auftrag ausfüllen? Was für Gedanken schießen dir durch den Kopf? Was ist das Erste, was du dich vielleicht fragst oder dir überlegst? Und wie fühlt sich das an? Also, ich habe mir schon, mein erster Gedanke, der mir in den Kopf geschossen ist, war so, also das kann man ja nicht machen, Jesus. Sowas macht man nicht. Das muss man vorher mieten oder das hättest du ein bisschen besser organisieren können, wenn du jetzt ein Transportmittel brauchst. Und was denken denn die Leute? Also irgendwie löst es so Unbehagen in mir aus. Und spannend ist jetzt, schon mal Spoiler Alert, im nächsten Vers lesen wir, die beiden machten sich auf den Weg und fanden alles so, wie Jesus es ihnen beschrieben hatte. Jesus hat hier prophetisch geredet von etwas, was tatsächlich eintreffen wird. Und die Jünger haben das nur erfahren, weil sie Jesus vertraut haben, weil sie seinen Auftrag angenommen haben, weil sie gesagt haben, okay, Herr, wenn du das sprichst, wir glauben dir und wir gehen im Vertrauen, dass den Auftrag, den du uns gibst, dass er nicht sinnlos ist, dass wir nicht dumm dastehen werden, sondern dass sich das tatsächlich erfüllt. Und sie haben ein Wunder erlebt. Ich glaube, immer wieder da, wo Jesus uns Aufträge gibt, da löst es vielleicht erstmal Fragezeichen aus und vielleicht auch häufig ein Unbehagen. Aber da, wo wir einen Schritt des Vertrauens gehen, da dürfen wir Wunder mit ihm gemeinsam erleben. Denn das war sehr bedeutend, dass die Jünger sich auf den Weg gemacht haben und den Esel geholt haben. Und das haben sie dann auch gemacht. Sie haben das Tier losgebunden. Ich habe euch auf der nächsten Folie das sind die zwei Jünger mit dem Esel. Ich hätte das wahrscheinlich so gemacht. Ich wäre da so rangeschlichen. Oh, da ist der. Er ist tatsächlich da. Okay, komm, schnell. Machen wir den los. Dann nehmen wir den einfach mit. Aber die sind nicht ganz unbeobachtet geblieben. Und wir lesen, als sie das Tier losbanden, fragten die Leute, denen es gehörte, die waren auch zufällig da, sorry, warum genau bindet ihr den los? Okay, der Herr hat gesagt, was wir sagen sollen. Der Herr braucht es, antworteten sie. Ja, und dann nehmen sie den mit. Keine Widerworte, keine weiteren Fragen. Ja, der Herr braucht es, ist doch ganz klar. In den anderen Evangelien lesen wir auch noch, dass sie hinzufügen, er wird ihn auch wieder zurückbringen. Ist vielleicht noch eine gute Information, die auch noch beiläufig dabei ist. Und das hieß damals, in der damaligen Zeit, wie gemietet. Wir mieten den, alles klar. Und hier, dass da keine Widerworte kommen von diesen Besitzern, das ist ein sehr spannendes Detail, weil ich glaube, hier wird schon ein Detail ersichtlich, was sich durch den ganzen Text ziehen wird. Aber, doch, wir sind bei dem, ach ja, hier sind wir. Und zwar war es damals so, dass ein König grundsätzlich ein Transportrecht hatte. Das heißt, wenn ein König zu dir kam und dein Pferd oder dein Esel brauchte, um transportiert zu werden, dann hatte er das Recht dazu. Und da gab es auch keine Widerrede, also konnte man schon, aber ich glaube, die Konsequenzen waren nicht so angenehm. Das heißt, ein König hatte Transportrecht. Und ich glaube, die Besitzer wussten sehr genau, von welchem Herrn die Rede ist. Und sie wussten ganz genau, wenn der Herr
ein Transportmittel braucht, dann hat er das Recht dazu. Also haben sie keine Widerworte gemacht, sondern haben dem Herrn ihren Besitz zur Verfügung gestellt. Wie ist es bei uns? Wie geht es eigentlich uns damit? Vielleicht ja da, wo der König, der Herr, unseren Besitz braucht, uns darum fragt, hey, darf ich das nutzen? Darf ich das brauchen? Vielleicht schon im ersten Moment immer wieder auch mal, Entschuldigung, warum brauchst du das jetzt ganz genau? Und wie reagieren wir, wenn wir merken, doch, der Herr braucht es? Sind auch wir bereit, unsere Dinge, jetzt ganz praktisch, unseren Besitz herzugeben, wenn der König kommt und sagt, hey, ich brauche das? Sind wir wie die Besitzer, die willig das hergeben, was der Herr braucht? Wir gehen weiter zu einem weiteren Charakter, wo sich die ein oder anderen vielleicht eher weniger, die manche vielleicht auch mehr identifizieren können. Und das ist der Esel. Denn auch der hat eine tragende Rolle in dieser Geschichte. Sie brachten den Esel zu Jesus, legten ihre Mäntel über das Tier und ließen Jesus aufsteigen. Dieser junge Esel, wo wir lesen, dass noch nie jemand auf ihm geritten ist. Und er spielt eine sehr, sehr zentrale Rolle in dieser Geschichte. Er ist allein dadurch, dass noch niemand auf ihm gesessen ist das ein besonderes Bild der Heiligkeit. Noch nie hat jemand auf ihm gesessen. Es ist ein junger Esel. Und eigentlich war es so, dass man gerade den letzten Weg einer Pilgerreise zu Fuß zurückgelegt hat. Also wenn man schon nicht den ganzen Weg gelaufen ist, sondern in seiner Kutsche oder auf seinem Pferd geritten ist, dann wenigstens die letzten Meter hat man sich bemüht, noch zu Fuß zu gehen. Und hier ist es anders. Jesus läuft den ganzen Weg und die letzten Meter, für die organisiert er sich ein Transportmittel. Und da wir schon in dem Bild des Königs sind, das sich durchzieht durch die ganze Geschichte, ein König, der würde sich nicht einen Esel organisieren. Der würde sich ein richtig schönes Ross organisieren, auf dem er dann mächtig in die Stadt hineinschreiten würde. Denn Pferde, die haben damals Macht und Stärke ausgestrahlt. Ein Esel war eher so ein Bild der Demut. Und Jesus, er hätte sich ein Pferd wählen können, aber er erwählt sich einen Esel. Und spannend ist, dass es in der Bibel eine weitere Geschichte gibt, wo auch ein König, ein angehender König, auf einem Esel nach Jerusalem reitet. Und das ist im Alten Testament tatsächlich König Salomo. Wir lesen in 1. Könige 1, Vers 33, David sagte zu ihnen, nehmt meine Leibwache mit und begleitet meinen Sohn Salomo hinunter zur Quelle Gihon. Das ist bei Jerusalem. Salomo soll auf meinem eigenen Maultier reiten. Zadok und Nathan, ihr beide werdet ihn dort unten zum König über Israel salben. Und dann blast die Signalhörner und ruft, hoch lebe König Salomo. Danach geleitet ihn wieder zurück zum Palast. Er soll sich auf meinen Thron setzen, denn er ist mein Nachfolger. Ein Nachfolger Davids reitet auf einem Esel nach Jerusalem, um zum König gekrönt zu werden. Und jetzt wieder, viele, viele, viele Jahre später, ein Nachkomme Davids, der auf einem Esel nach Jerusalem reitet. Ein König. Und nicht nur das, da hat es vielleicht bei den Jüngern geklingelt. Das kennen wir doch. Sondern ich bin mir ganz, ganz sicher, dass bei ihnen noch eine weitere Prophetie, aber so richtig laut geklingelt hat.
Und das ist Sacharja 9, Vers 9. Schon im Alten Testament wird das, was hier passiert, vorausgesagt. Wir lesen: Freut euch, ihr Menschen auf dem Berg Zion. Jubelt laut, ihr Einwohner von Jerusalem. Seht, euer König kommt zu euch. Er ist gerecht und bringt euch Rettung. Und doch kommt er nicht stolz daher, sondern reitet auf einem Esel, ja, auf einem Fohlen einer Eselin. In Jerusalem und im ganzen Land beseitige ich, der Herr, die Streitwagen, die Schlachtrosse und alle Waffen. Ja, da steht's richtig. In meinem Skript steht Waffel. Das ist jetzt gerade lustig. Es ist gerade lustig, dass heute Waffel und Crepe verkauft ist. Ja. Er beseitigt nicht die Waffeln, sondern die Waffen. Euer König stiftet. Manu, das war so episch, diese Prophetie vorlesen. Ja, das ist rum. Euer König stiftet Frieden unter den Völkern. Seine Macht reicht von einem Meer zum anderen, vom Euphrat bis zum Ende der Erde. Das ist die Prophetie aus Jesaja. Und Jesus kannte die Prophetie. Und er wusste, dass der Zeitpunkt gekommen ist, dass sich das erfüllt, was Sacharja schon vor Zeiten vorausgesagt hat. Deswegen der Esel. Deswegen ein Esel, auf dem noch nie einer geritten ist. Und er als König schreitet hinein, um was? Um Frieden für sein Volk zu bringen. Hey, und gehe nochmal auf die Folie mit dem Esel. Ich habe extra ein Bild rausgesucht, wo der Esel so richtig glücklich aussieht. Der lächelt so schön. Man versetze sich rein in diesen Esel. Also der ist halt geboren und ja, der wusste, er wird nie die Ehre haben, einen König zu tragen. Er sieht die ganzen schönen Rösser und fragt sich, warum bin ich ein Esel? Ja? Hey, und dann, noch bevor auch nur irgendjemand auf ihm gesessen ist, erwählt sich sogar der König der Könige, diesen Esel, um auf ihm diese Prophetie zu erfüllen. Und ich glaube, das ist eine Wahrheit, die auch heute noch gilt. Hey, wie oft haben wir das Gefühl, guck dir all die anderen an. Die kann Gott brauchen, mich nicht. Jesus braucht immer wieder die ganz gewöhnlichen, die ganz normalen und macht aus dem, was wir vielleicht als gar nicht so brauchbar ansehen, macht er Großartiges. Und das ist mein Zuspruch, oder das ist der Zuspruch des Esels an dich heute Morgen. Hey, Gott gebraucht dich, auch wenn du vielleicht das Gefühl hast, dass du nicht so großartig bist. Gott will dich brauchen und er hat Großes mit dir vor. Und Sacharja war jetzt die Prophetie, die wahrscheinlich fast alle im Hinterkopf hatten. Da kommt einer, wird reinreiten in Demut und der bringt Frieden. Das war die Erwartung der Menschen. Und das sollte sich jetzt erfüllen. Und das war ein Riesenfest. Und das lesen wir, wenn wir weiterlesen. In Vers 36 steht: Während er nun so seinen Weg fortsetzte, breiteten die Leute ihre Mäntel auf den Straßen aus. Als er das Wegstück erreichte, das vom Ölberg zur Stadt hinunterführt, brach die ganze Schar der Jünger in Freudenrufe aus. Mit lauter Stimme priesen sie Gott für all die Wunder, die sie miterlebt hatten. Gesegnet sei er, der König, der im Namen des Herrn kommt, riefen sie. Frieden bei dem, der im Himmel ist. Ehre dem, der droben in der Höhe wohnt. Hey, stell dir das vor. Stell dir das vor, was das für ein Fest gewesen sein muss. Die Leute haben gejubelt, sie waren voller Freude. In den anderen Evangelien lesen wir, dass sie Palmzweige abhieben und Palmzweige auf die Straße legten und ihre Mäntel und sie haben gesungen und es war eine Riesenfreude. Yes, endlich erfüllt sich das, was vorausgesagt ist. Und eben, wir lesen von 4 verschiedenen Dingen, die die Leute tun. Das erste, du darfst gerne auf die nächste Folie gehen, das erste,
was sie tun, oder sie machen das alles gleichzeitig, aber eine Sache, die sie tun, ist, ich habe es gerade schon gesagt, die Palmzweige auf die Straße zu legen. Und das war ein typisches Bild von, oder ein Symbol für Unabhängigkeit und für den siegreichen König. Schon bei Judas Makkabäus, das ist in der Zeit zwischen den Testamenten, schon da kam er nach Jerusalem, wie auch immer, ich weiß nicht genau, wo er lang kam, aber auch ihm huldigten die Leute Palmzweige, weil er siegreich von einem Feldzug zurückkam. Und die legten Palmzweige auf die Straße, um das wie zu verdeutlichen. Yes, er hat einen Sieg errungen. Das, genau, haben sie verdeutlicht durch diese Palmzweige. Und was sie auch machen, ist, ihre Mäntel auf die Straße zu legen. Und auch das ist etwas, was wir immer wieder in der Bibel und auch außerhalb der Bibel lesen. Zum Beispiel Jehu in 2. Könige 9, Vers 13. Auch bei ihm legten die Leute Mäntel auf die Straße, als er siegreich als König geehrt wird. Und sie singen Lieder. Tatsächlich Psalmen, Wallfahrtspsalmen, passend zu dieser Pilgerzeit, singen sie Psalmen. In den anderen Evangelien lesen wir noch verschiedene andere Gesänge, die sie singen, unter anderem Psalm 118. Und eine sehr, sehr spannende Sache, die Leute kommen aus der Stadt raus. Sie empfangen Jesus schon vor den Stadttoren. Und ich hab zu Micha gesagt, wie muss das abgelaufen sein? Also die müssen ja gewusst haben, dass Jesus kommt und irgendwer muss dann die alle zusammengetrommelt haben. Ey, der König kommt, wir müssen raus vor die Straßen ihn empfangen. Ich weiß nicht genau, wie das abgelaufen ist, aber auf jeden Fall kommt das Volk raus vor die Stadttore, um Jesus zu empfangen. Und auch das war damals üblich beim Empfang eines Königs, dass man ihn schon vor den Stadttoren empfangen hat. Micha ist voll der Geschichtscrack und der hat gemeint, dass wohl irgendwann bei irgendeinem König wurde das nicht gemacht und das kam nicht so gut für die Stadt, dass sie ihn nicht empfangen haben als siegreichen König und ihn vor der Stadt empfangen haben. Ihr müsst ihn fragen, was das genau für eine Geschichte war. Er hat es mir gesagt und ich habe es wieder vergessen. Aber auf jeden Fall war das damals üblich, dass die Leute rauskamen vor die Stadttore. Und so haben sie Jesus empfangen und ihn gefeiert als König. All diese Symbole, die sind durchtränkt davon, dass sie sagen, Jesus, du bist König, du bist es tatsächlich. Die freudige Menge, die Jesus empfängt. Wärst du dabei gewesen? Wärst du auch raus vor die Stadttore gelaufen, hättest noch Palmzweige abgeschnitten und sie auf die Straße gelegt, um Jesus zu empfangen? Wie empfängst du den König? Wärst du dabei gewesen? Hättest laut Lieder gesungen, gejubelt, gefeiert. Yes, endlich ist er da. Endlich erfüllt sich das, was vor Zeiten vorausgesagt wurde. Denn es waren auch ein paar dabei, die haben nicht mitgesungen. Wir lesen ab Vers 39. Einige Pharisäer aus der Menge erhoben Einspruch. Meister, sagten sie zu Jesus, verbiete es deinen Jüngern, so zu reden. Doch Jesus gab ihnen zur Antwort, ich sage euch, wenn sie schweigen, dann werden die Steine schreien. Super spannend. Immer wieder, auch da haben wir mit dem Team diese Woche drüber uns ausgetauscht, immer wieder will Jesus das als Geheimnis behalten, dass er der Messias ist und sagt den Leuten, nein, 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 erzählt es niemandem, was ihr erlebt habt und nein, sagt es nicht weiter. Jesus scheint es als Geheimnis behalten zu wollen und an dieser Stelle, da wo sogar die anderen sagen, hey, also kannst du denen mal sagen, dass die das lassen sollen, da sagt Jesus, nee, wenn sie es nicht machen, dann werden es die Steine machen. Wisst ihr, ihr Pharisäer, ihr müsstet es doch wissen. Ihr kennt doch die Prophetien viel besser als alle anderen. All die Zeichen und Wunder, die ich getan habe und die Prophetie, die sich hier gerade erfüllt. Ihr müsstet es doch verstehen,
Doch sie von allen, sie verstehen es nicht. Und Jesus sagt, it's so obvious. Wenn sonst keiner mich als König huldigen würde, ja, dann würden es halt die Steine tun. Die Pharisäer haben es bis dahin nicht verstanden. Sie haben bis dahin nicht erkannt, dass Jesus der König ist. Und sie versuchen es zu unterbinden, sie versuchen es abzubrechen. Nein, stopp. Sie können es nicht anerkennen. Sie können es nicht sehen, bis sogar an dem Punkt, wo sich diese Prophetie erfüllt. Erkennst du Jesus an als deinen rechtmäßigen König? Ist er der Herr über dein Leben? Oder merkst du vielleicht, nee, vielleicht hätte ich da auch nicht unbedingt mitgesungen. Hätte auch noch so meine Fragen dran, dass Jesus tatsächlich König ist. Die letzte Person, in die wir uns reinversetzen wollen, ist Jesus selbst. Wie ging es eigentlich Jesus an dem Tag? Schon noch eine krasse Vorstellung, auf so einem Esel durch so ein Spalier zu reiten. Die Leute jubeln dir zu, singen, erkennen dich endlich an als der du bist, dass du König bist. Sie jubeln, es ist ein Riesenfest. War da wohl losgelöste Freude in Jesus? Ich weiß es nicht. Ich glaube, dass Jesus, wie ich es mir vorstelle, sehr angespannt war. Weil er wusste, auf welchem Weg er sich befindet. Und Jesus wusste eine Sache schmerzlich genau. Die Leute, die ihm da heute zujubelten und ihn als König anerkannten, die all die Dinge für ihn taten, das würden die gleichen Leute sein, die in nur wenigen Tagen auch wieder vor ihm stehen und schreien, kreuzige ihn! Tief von Hass erfüllt, wollen sie ihn ans Kreuz bringen. Schon krass die Vorstellung. Und ich glaube, Jesus wusste es. Er wusste, was kommen würde. In diesem Wissen ist er in die Stadt eingezogen. Weil die Leute, die haben eben einen anderen König erwartet. Einen, der endlich militärische Freiheit bringt. Nach jahrelanger Unterdrückung unter den Römern. Yes, endlich kommt der Friedenskönig und er wird uns befreien. Aber ich glaube, als sie gecheckt haben, ist ja ein ganz anderer König, als wir uns das erhofft haben, da wandelt sich das Blatt ganz, ganz schnell. Und Jesus? Ich glaube, er saß auf seinem Esel, reitet durch die Menge und ich glaube, er war ja angespannt und trotzdem blickt er die Menschen an und ist durchdrungen von Liebe. Durchdrungen von Liebe für diese Menschen, ja, die sich von ihm abwenden werden. Und er weiß ganz genau, auf diesem Weg bin ich gerade unterwegs, weil Liebe ist meine Motivation. Und er schaut sie an, dieser Blick von Liebe. Und er weiß, ich gehe den Weg bis zum Schluss. Ich gehe den Weg bis ans Kreuz. Und ich liebe, auch wenn du dich von mir abwendest. Auch dann liebe ich noch. Gerade dann liebe ich noch. Und ich kann mir das nicht vorstellen. Und du darfst dir das, ja, vielleicht nochmal deine Augen schließen und dir vorstellen, wie Jesus durch diese Straßen reitet. Und ich liebe das, mir vorzustellen, Jesus Blick, Jesu Augen. Und ich sehe mein eigenes Leben und ich weiß, ich bin so schnell zu jubeln und zu feiern und merke dann doch so schnell, wo ich auch meine Stellen habe, wo ich mich ganz schnell auch abwenden kann. Und in dem nicht meinen Blick abzuwenden, sondern diesen liebenden Blick von Jesus zu erwidern, der mich anschaut,
er sagt, Melli, und ich bin den Weg bis zum Ende gegangen, bis zum Kreuz, durchdrungen von ganz, ganz tiefer Liebe für dich. Ja, Jesus hat die Prophetie erfüllt. Jesus ist der Friedenskönig. Er ist der König der Könige. Und was ihn dazu berechtigt, ist nicht seine Macht und seine militärische Stärke, sondern es ist seine Demut. Seine Demut bis ans Äußerste zu gehen. Es ist seine tiefe Liebe, die keine Grenzen hat, die grenzenlos ist. Und ich bin der tiefen Überzeugung, dass du und ich, dass wir auf diesem Weg zum Kreuz auch unterwegs sind, diese Liebe immer tiefer zu verstehen. In dem gründet unsere Identität, in dem gründet unsere Hoffnung. Und aus dieser Quelle heraus kann auch nur Veränderung passieren. Aus dieser Liebe und Annahme. Und ich lade dich ein, jetzt in den nächsten Momenten, wirklich einfach da zu sitzen, deine Augen zu schließen und dir diesen Blick von Jesus vor Augen zu führen und ihm in diese liebenden Augen zu schauen und dich lieben zu lassen von ihm. Danke, Jesus, dass du den Weg gegangen bist bis zum Schluss. Danke für deine grenzenlose, unendliche Liebe und lass uns neu begreifen, dass du uns liebst und uns voll hingeben in diese Liebe. Ja, Jesus, du bist König, du regierst, du hast vollbracht, du bist siegreich. Und du bist es heute noch. Lass uns deine Liebe ganz tief neu begreifen. Amen. Wir wollen wieder eine Zeit von Lobpreis reinsteigen und guck weiter. Guck weiter hin. Lass dich weiter lieben. Setz dich immer wieder diesem Blick aus, diesem liebenden Blick. Und lasst uns unseren König erheben, ihn loben und preisen.